Schleswig-Holstein. Hier liegen unsere Wurzeln. Die von uns als Menschen, aber auch die unserer großartigen Partei. Keine andere politische Vereinigung ist in diesem Land so verwurzelt wie die CDU. Ob Land, ob Stadt, ob Dorf oder Kreis, überall prägen wir das politische und gesellschaftliche Leben. Wir haben maßgeblich die Geschichte Schleswig-Holsteins geprägt und dem Land immer wieder eine Richtung gegeben. Das weite Land zwischen den Meeren ist unsere Heimat, die wir lieben. Es ist ein glückliches Land mit Menschen, die hart arbeiten und klar denken. Schleswig-Holstein ist schön, offen, frei, hat Kanten und Ecken, eine große Geschichte, den schönsten Himmel und vor allem Menschen, die unser Land liebenswert machen. Diese Menschen und ihr Land haben eine Politik verdient, die Verantwortung übernimmt und eine Regierung, die gestaltet, statt nur zu verwalten. Eine Politik, die anpackt. Eine bessere Politik. Eine Politik, die von uns gemacht wird. Von der CDU Schleswig-Holstein. www. pursuing울zelt.de Vielen Dank.